Unter dem Satel von Marco jetzt hier in der Bahn die Kopfnummer 22, das ist Barcelona. Eine fünfjährige Stute, abstammt vom Baron, aus der Flower von Florenziano. Dann aus einem hochinteressanten Mutterstamm, ein Vollblutstamm, die zweite Mutter ist die Solanka, die Vollblutstute von Hulling in Polish Presented. Aus einem Top-Süchterhaus stammt diese Stute Gerhard Kiefer aus Ulbricht Roth, ist hier der bezeichnende Süchter. Im Bereich schon unbefördertes Pressur-Talent sind wir hier in der Bahn im Training jetzt unter dem Sattel von Marco. Herr Kiefer-Talent sind wir hier in der konkurrenung. Vielen Dank. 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 Vielen Dank.